Schalömchen, Freunde! Schalömchen! Unglaublich, wir sind tatsächlich in unserem Keller, wo das allererste Tuning-Video von diesem Gerät passiert ist. Tatsächlich ist das der Scooter. Ja. Und da hat sich einiges getan. Heute geht es zwar nicht um den Tuning, heute geht es um den VMAX. Den haben wir hier liegen und der klappert wie Sau. Also als ob da irgendwie einer einen Käse reingetan hat. Ja, das haben wir gemerkt. Der ist fast neu. Also der hat, glaube ich, wie viele Kilometer runter? 100? Gucken wir gleich 100, nach. ja. Und der ist direkt Schrott gegangen, finden wir sehr schade. Generell wollen wir natürlich VMAX nicht haten, zumindest nicht die Scooter an sich, denn die machen einen sehr guten Eindruck. Der Lite, der Volks 2 Lite, ne, der nicht, nicht Lite Yagami. Freunde, der hat schon 650 Kilometer runter, nichts, der fährt los, klappert was. Müssen wir gleich mal gucken, was das ist, wir haben ihn noch nicht aufgemacht und da wollte man ganz kurz mal eine Sache zu sagen. Freunde, der VMAX Volks 2, GT, LT, ST, wie auch immer, war unserer Meinung nach lange Zeit ein extrem guter Scooter. Wir haben nie was Schlechtes gegen eine Roller an sich gesagt. Wenn uns jetzt allerdings jemand fragt, ob wir den empfehlen können, muss man einfach sagen, nein. Da hilft es auch nicht, wenn die Rabattcode-Mafia daherkommt und 50 € Rabattcodes um sich wirft für irgendwelche VMAX-Modelle. Freunde, wenn ihr jetzt einen Scooter sucht, der sich in der Preiskasse von dem VMAX aufhalten soll, dann guckt euch die EPF 2 Modelle an. Die sind einfach besser. Ob wir jetzt einen gekriegt haben oder nicht, spielt dabei keine Rolle. Wir versuchen ja objektiv zu bleiben. Die sind momentan einfach besser. Ich heißt nicht, dass die generell besser sind als VMAX als Hersteller. Ich bin einfach auf die Antwort von VMAX gespannt. Und ja, Stand jetzt, EPF, dann kommt VMAX. Ihr müsst mal überlegen, wir haben keine Kooperation mit EPF, wir haben keinen Scooter bekommen und machen trotzdem jetzt Werbung für EPF. Also könnt ihr mal überlegen, wie objektiv wir die Scooter bewerten. Hier 50 € Rabattcode, hier und hier unten auch noch und da auch 20 Stück. Freunde, Stand auf jeden Fall, passt auf, selbst mit 50 € Rabatt ist der VMAX Volks 2 GT Stand jetzt nicht zu empfehlen. Geht nach EPF, gönnt euch den EPF für einen Tausender, das ist einfach immer noch 100 € weniger und vorne hinten Federung, beziehungsweise hinten, vorne weiß ich gar nicht, kannst aber nachrüsten, sogar legal. Deswegen, Freunde, EPF ist das auf jeden Fall the way to go. Wir wollen trotzdem nicht den Scooter jetzt kaputt reden. Nein, der ist top. Der Scooter ist top. Gut, der klappert jetzt wie Sau, das ist scheiße. Aber ansonsten, der ist echt top. Nur der andere ist halt noch ein bisschen besser. Und Freunde, wenn ihr nicht wollt, dass euer Scooter so aussieht wie der hier. Guck mal, wie neu der ist. Wir haben ihn komplett zerpiept. Und wenn ihr... Ey, das ist doch der eine Scooter, den ich auf die Fresse gelegt habe. Den habe ich ja schon vermisst, ey. Also Freunde, wenn ihr wissen wollt, was mit diesem Scooter passiert ist, dann schaut mal in die Videobeschreibung. Da haben wir nämlich das verlinkt, was mit dem Scooter hier passiert ist. Der war komplett neu, ist instant Schrott gegangen und dann haben wir ihn von der Brücke geschmissen. Da sind coole Aufnahmen bei rumgekommen. War halt ein Test, um zu gucken, was der aushält. Den hätte man eh niemandem geben können. Keine Zulassung in Deutschland. Ganz blödes Ding. Der hier ist sogar eigentlich gar nicht mal so der scheiße. Ist auch, ne, ist eigentlich nicht so schlecht. Der ist tatsächlich so ein EPF-Klon, könnte man sagen. Ein günstiger iScooter i9, glaube ich. Bin mir gerade nicht sicher. Aber jetzt geht es erstmal um den VMAX, den wir auseinanderbauen werden, um zu gucken, ob da wirklich Käse drin ist. Also irgendwas klappert da wie Sau. Ich meine, guckt euch den Reichweitentest vom Kakui 2 an. Auch ein sehr geiler Scooter. Da werdet ihr sehen, was wir meinen. Und da schauen wir jetzt mal nach, was da los ist. Und ja, klappen wir den Gerät erstmal auf, ne? Klappergerät. Jetzt müssen wir erstmal hier die Matte abziehen. Die war noch nie ab. Ihr seht das hier, die war noch nie ab. Das bedeutet, egal was wir gleich da drin finden werden, wir haben nichts damit zu tun. Das Ding war noch nie ab. Und wie viele Kilometer haben wir denn runter? Da gucken wir mal ganz kurz. 105, okay, doch über 100. Das ist tatsächlich einer meiner Lieblingsscooter. Also vom Funheitsgrad her. Der geht mich gut ab. Ach, ganz kurz, Freunde, zu dieser EPF-Thematik. Macht ruhig weiter, ich muss noch was zu sagen. Wenn ihr allerdings schneller fahren wollt, kleiner Tipp, und ihr sagt, ja, ich brauche jetzt nicht unbedingt eine Federung, dann ist der Kollege the way to go. Ich weiß nur nicht, wie viele Leute jetzt gerade noch einschalten, die den GoMate gesehen haben. Das Video muss man leider runternehmen. Ich weiß nur nicht, ich weiß nur nicht, ob wir das jetzt erzählen werden wollen. Weil das werden wir natürlich... Wir werden euch auf jeden Fall... Wir werden nicht einfach ein Video auf unserem Kanal runternehmen und euch nicht den Grund dazu nennen. Da wird auf jeden Fall was zu kommen, aber Stand jetzt ist, wollen wir erstmal kurz ein bisschen abwarten. Warte mal, ich habe zufällig... Schreibt auch in die Kommentare, ob euch das interessiert, was mit dem GoMate-Video eigentlich los ist, weil ihr habt es ja gerade gehört, wir sind eigentlich ziemlich objektiv und bleiben bei unserer Meinung und sind immer noch bei unserer Meinung. Ja, aber das sehen halt nicht alle so gerne, ne?
Ja, Ganz kurz, Freunde, wir wurden von Trittbretthelden eingeladen, bevor jetzt irgendwelche Leute denken, irgendwas ist da passiert. Trittbretthelden haben absolut gar keine Schuld an warum das Video jetzt unten ist. Das wollten wir nochmal erwähnen. Nicht, dass ihr jetzt irgendwie denkt, die haben da irgendwas gemacht. Nein, Freunde, Trittbretthelden hat absolut nichts damit zu tun. Alter, wir haben schon 8 Minuten oder nichts mal das Ding aufgemacht. Mach das Ding jetzt mal auf hier. Freunde, habt ihr Bock? Schreibt das auch mal in die Kommentare, wenn ihr wollt, dass wir noch irgendwas mit dem da machen. Also nicht mit dem Aovo, der ist Schrott, sondern mit dem anderen. Den sind wir nur einmal gefahren. Ich habe mich damit einmal aufs Maul gelegt. Und wir haben den relativ schnell als Xiaomi-Klon bzw. EPF-Klon abgestempelt, der eigentlich gar nichts kann, was ein Xiaomi dann EPF nicht auch können. Liegt vermutlich daran, weil das Ding nicht mal mit Papieren ausgeliefert wird. Der Kennzeichenhalter aussieht, als wenn wir damit einen Acker flügen können. Kann man echt versuchen, ne? Kann man mit einem E-Scooter einen Acker flügen. Soll man den nochmal irgendwie krass machen oder so? Gucken, ob man damit irgendwas Heftiges, muss die Schraube hin, irgendwas Heftiges machen kann, so eine Federung einbauen oder so. So, ich mach dich krass. Findet ihr lustig oder sagt ihr, nee, dann bitte dann direkt nur beim Original Xiaomi, weil da haben wir ja schon Federungen eingebaut, vorne und hinten. Also Freunde, seid ihr bereit? Sieht ziemlich clean aus. Sieht echt clean aus, also wirklich. Der Controller ist auch gut verbaut hier unten drunter. Aha, der Akku. Ja, hör mal. Das klappert hier. Der Akku ist es. Das sieht alles ziemlich... Oh mein Gott, was haben die denn da gemacht? Kriegst du nicht los hier. Also, sieht erstmal alles ziemlich vernünftig aus. Jetzt brauchen wir allerdings einen Steckschlüssel. Hier, nicht verlieren. Direkt weg. Interessante Halterung, muss ich ganz ehrlich sagen, habe ich so noch nicht gesehen. Gefällt mir aber ziemlich gut. Aber funktioniert ja anscheinend nicht. Machen wir das mal erstmal einfach hier raus. Also Freunde, das ist El-Akku. Also hier ist nichts drin. Nee. Kein Käse oder so, schade. Hier so Machen ein wir mal Gouda kurz- oder so hätte ich mir jetzt gewünscht. Ein Gouda wäre geil gewesen. Freunde, das wird auch einfach so ein Gouda hier für uns da reingetan. Das wäre freundlich gewesen. So ein Ja. schöner. Oder so ein Cheddar aus Amsterdam. Und ich finde generell dieses Prinzip hier von diesem Teil, dass man das so raufsteckt und dann festzieht und dann festmacht, echt geil gelöst. Ja. Aber hier, boah, die ist richtig blechig. Da hätte dann am besten noch, weiß nicht, was drunter gemusst oder so. Die hätten den Akku ja eigentlich theoretisch noch festkleben können, dann wäre das vielleicht nicht so. Ja, oder einfach hier so eine Gummimatte drunter. Oder Aber so. generell muss ich echt sagen, das ist bis jetzt der best aufgebauteste Scooter, den wir auseinandernehmen. Ja, ach, die muss ich losmachen auch noch. Gucken wir uns das doch mal an. Der gute Hobbywing-Controller. Bei uns ist auf jeden Fall kein Meerrettich im Ding, das ist schon mal ganz gut. Also dazu ist der legendäre Controller. Also wirklich, der ist tatsächlich von der Gasannehmbarkeit. Das ist der beste Controller, den man in den Scooter einbauen kann. Alles vernünftig aufgeräumt, aber es bringt ja nichts, wenn es nicht funktioniert, VMAX. Was ist denn da los? Einfach hier so eine Matte drunter und fertig ist der Lachs. Wir haben hier gesehen, hier ist nichts drin, was irgendwie klappert. Da haben wir die ganzen Kabel drin, das können wir eigentlich direkt wieder reinmachen. So, machen wir den Akku mal wieder rein. Aber wir müssen uns da jetzt mal überlegen, wir haben jetzt nichts hier. Doch. Ihr seht schon, hier, guck mal, Hat gekratzt, ja. dass das hier ordentlich geschürft hat an der Unterseite. Das ist auch das, was hier die ganze Zeit geklappert hat. Wenn wir das Ding jetzt wieder festmachen, dann ist das Ding wie neu. Ich meine, das Ding ist echt wie neu. Das ist ja gerade mal 100 Kilometer. Ich gucke mal, ob ich irgendwo ein bisschen Spaghetti habe. Was kann man denn nehmen, Alter? Pappe. Pappe ist scheiße. Keine Pappe. Ganz ehrlich, reißt das Trittbrett von dem Aovo ab. Und dann machen wir so ein paar Gummifetzen hier rein, das wird gehen, oder? Hast du noch, wie leicht das jetzt noch abging, ne? So im Vergleich, das haben wir ja noch nie abgemacht. Wie leicht das jetzt noch abging. Ja, also im Vergleich zum Formix, Ja, das Ding ist echt komplett scheiße, wa? ich brauche auf jeden Fall eine Schere. So rum, meinst du? Ja, guck mal, kannst du hier unter den Rand pressen. Und jetzt müsste eigentlich funktionieren. Muss eigentlich jetzt perfekt funktionieren. Halt mal fest. Warum waren die da drin? So rum vermutlich. Jetzt können die Schrauben hier wieder rein.
und die Muttern drauf. Und dann würde ich sagen, war die ganze Sache doch schon ziemlich erfolgreich, ne? Ja, aber jetzt mal for real, funktionieren tut das natürlich, was wir machen. Und wenn ihr auch das Problem habt, dass euer Akku lose ist, dann klemmt da einfach was drunter. Wenn ihr keine Ovo zur Hand habt, dann kauft euch einen. Dann nehmt einfach was anderes. Am besten nichts, was so... Ich meine, ist eigentlich egal, du könntest auch was Brennbares reinmachen, aber am besten machst du das nicht. Geht nah ab draußen, Alter. Da sind welche mit Laternen rumgelaufen. Aber ist doch nicht St. Martin, ne? Ich habe keine Ahnung, ich kenne keinen Martin. Ja, Freunde, kennt ihr einen Martin? Warte. Ja, ist St. Martin. Ja. Soll mal gucken gehen. So, Freunde, nicht schön, aber selten wird funktionieren. Bin ich sicher. Das heißt, der Gerät wieder drauf. Dann das. Dann was? Ja. So, das ist natürlich jetzt hier ein bisschen scheiße mit der Matte. Das ist halt ein bisschen blöd, aber die sind halt bei Formex positiv geblieben und gedacht, der geht nicht kaputt. Und wir haben sogar noch ein paar Teile übrig. Vielleicht noch bei so einem Xiaomi das klappt und so. Wir haben Freunde, das war ein bisschen sehr random, das Video. Und ich denke, wir haben alles gesagt, was wir sagen wollten. Der VMAX funktioniert wieder. Schaut beim St. Martinszug vorbei. Abonniert auch den St. Martinszug und uns, klar. Glocke aktivieren. Laterne aktivieren. Und dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder, ne?